Herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute packen wir die Capstone Soundbar aus. Das ist eine relativ einfache Soundbar, also man kann die über USB bzw. über Line-In-Kabel anschließen. Hat kein Bluetooth oder sonst irgendwas. Ich persönlich will sie benutzen, um sie an den Fernseher anzuschließen. Das werden wir dann am Ende vom Video auch noch testen. Ja, legen wir mal los. So, also dabei ist die Anleitung. Dann, okay, Batterien, eine Tasche. USB-Kabel und auch das Line-Kabel. Allerdings habe ich hier gehört, dass die oft schon defekt sind. Das werden wir dann gleich mal sehen, ob das ausreicht oder ob wir da ein anderes nehmen müssen. So, Batterien. Teil an sich. Sieht schon mal vom Design nicht schlecht aus. Vorteil ist eben auch, dass da normale Batterien reinpassen. Oder eben auch Akkus. Angeblich wird es dann auch aufgeladen, also werden die Akkus dann auch aufgeladen hier. Das müsste ich nochmal ausprobieren. Genau, das war es soweit zum Unboxing. So, ich teste das jetzt mal mit meinem Handy. Also mein Handy hört sich so an. Dann gucken wir mal. Okay, es rauscht leicht. Okay, also mein Eindruck ist, es ist besser als die Boxen jetzt hier vom Handy, aber es ist nicht so gut wie zum Beispiel mein anderes Gerät, was auch mit Bluetooth funktioniert. Das kann ich euch auch nochmal in der Beschreibung verlinken. Also es geht so. Ich habe schon Besseres gehört. Ich bin mal gespannt, ob es besser als der Fernseher klingt. Wenn das der Fall ist, dann finde ich es okay, ansonsten bringt es das nicht wirklich. Also ich habe jetzt die Bar folgendermaßen angeschlossen. Ich habe einfach den USB-Anschluss vom Fernseher genommen und eben den Kopfhörerausgang. Daran habe ich die Bar angeschlossen. Das heißt, die geht dann auch an, wenn der Fernseher angeht. Das ist relativ praktisch. Auf jeden Fall. Der Milvian Hauser ist bei uns und kann sagen, natürlich klar, was man im Wald mitnehmen sollte und was nicht. Aber wenn ich hier so einen Steinpilz, das Kilometer zurzeit glaube ich irgendwie so 40, 45 Euro, kann das sein? Ja.
Woran erkenne ich denn Qualität oder welche Pilze in der Auslage sollte ich dann vielleicht nicht mehr nehmen? Sind wir hier gut? Haben wir das gut gemacht? Also hier sind wir ganz perfekt. Also was auffällt, ist, dass man relativ laut drehen muss. Ja, trotzdem sehe ich das natürlich. Aber die Schnittkante hier ist natürlich ganz frisch und ich sehe auch hier unten die Röhrenschicht. Also ein Steinpilz gehört zu den Röhren. Die ist eben auch noch hell und intakt. Das ist so ein Schwamm oder so ein Kissen oder... So, dann nochmal ohne die Bar. Ach, altert. Und dann ist es genauso, als wenn Sie alten Fisch oder altes Hackfleisch bei sich stehen hätten. Kann ich mir nicht vorstellen. Okay, ich habe es begriffen. Das heißt, entweder dieser Schwamm unten dran ist noch so gut, dass er mitgenießbar ist. Also ich würde sagen, das hört sich wesentlich hohler an. Mit der Bar ist das Ganze ein bisschen voller. Okay, also abschließend würde ich sagen, es ist auf jeden Fall eine Verbesserung. Für 25 € ist es eigentlich in Ordnung. Man bekommt eben einen relativ günstigen Fernseher mit sehr schlechten Lautsprechern und kann den dadurch dann nochmal pimpen, ohne sich eine teure Soundbar zu kaufen. Und es ist, ich würde sagen, es ist in Ordnung. Aber man darf auf keinen Fall zu viel erwarten. Also ja, man bekommt, was man bezahlt. Danke fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.